Guten Tag, mein Name ist Pater Albert von der Wallfahrtskirche in Klausen. Kein Regen. Letztens hat mal jemand zu mir gesagt, auf deinen Videos scheint ja immer die Sonne, obwohl es doch eigentlich regnet. Wie machst du das? Tja, ich passe halt einfach den guten Moment ab, wo mal die Sonne rauskommt. Aber heute hilft es nichts, zumindest heute Nachmittag nichts. Also die Kamera steht im Trocknen, aber ich stehe im Regen. Kein Regen von wegen. Viel Regen, aber ich denke, die Natur freut sich darüber, dass es mal regnet. Es ist ziemlich trocken hier hinten. Unsere Hühner, die Enten sind ziemlich nass, aber das macht denen nichts. Dieses Gefieder, das hält das aus. Ja, zum Leben gehört die Sonne und der Sonnenschein, der blaue Himmel. Ich bevorzuge das. Aber zum Leben gehört eben auch der graue Himmel und der Regen. Und auch das ist notwendig. Momentan durchleben viele Menschen eher ja Regenzeiten, graue Himmelzeiten. Und der blaue Himmel erscheint zu weit weg zu sein. Und doch beim näheren Hinschauen entdecke ich viel, viel blauen Himmel. Viel, viel blauen Himmel. Die Lage wird gefühlt etwas besser, das muss man schon sagen. Und ja, ich lasse mir einfach keine Angst machen, denn Tag für Tag erreichen mich Nachrichten, die meine Angst ja kleiner werden lassen. Der blaue Himmel, er steckt hinter diesen grauen Wolken. Und so ist es halt. Gott steckt auch hinter den grauen Wolken unseres Lebens und erwartet dahinter, dass wir durch positives Denken, durch gutes Denken, durch konstruktives Denken diese grauen Wolken gleichsam beiseite schieben und den blauen Himmel Gottes auch in unserem Leben scheinen lassen. Kein Regen, er gehört dazu, aber die Sonne, sie kommt wieder. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Und so segne euch der allmächtige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist.